Sag doch noch mal, was die Grundidee hinter dem Tag des guten Lebens in diesem Zusammenhang ist. Inwiefern schafft der Tag des guten Lebens diese Spielwiesen, diese alternativen Räume, um das gute Leben auszuprobieren? Ja, also die Inspiration für den Tag des guten Lebens kam im Jahr 2011. Es war die Feststellung, dass wir mit einer Transformation zur Nachhaltigkeit von oben nach unten nicht mehr weiterkommen. Die Klimaverhandlungen, die internationalen Klimaverhandlungen waren gerade in Kopenhagen gescheitert, 2009. Die Finanzkrise hatte gezeigt, wohin eine Steuerung der Gesellschaft von oben nach unten hinführt. Die Idee war, warum müssen wir immer auf die Regierungen warten, auf die Institutionen warten für die Lösung unserer Probleme? Warum können wir unsere Räume, die Straßen, die Quartiere, die Stadtteile nicht ein Stück weit zurückerobern, um selbst dort vor der eigenen Haustür mit der Transformation loszulegen, als Nachbarschaft? Das war die Grundidee. Und eine weitere Feststellung war, dass diese Diskurse über Transformation, über Nachhaltigkeit, Gemeinwohl, diese Diskurse sind immer verbal. Es geht sehr oft um Workshops, es geht um neue Veröffentlichungen. Und die Psychologie sagt uns, dass das Wissen, die Information keine ausreichende Voraussetzung ist für ein nachhaltiges Verhalten. Die Menschen tun nicht, was sie wissen. Das heißt, es bringt wenig, immer auf diese Ebene zu handeln, Wissen, Information, Dialog, Workshop, um mit der Transformation richtig weiterzukommen. Wir brauchen andere Formate für die Transformation, in denen die Gefühle, die Emotionen, die Körperlichkeit zum Ausdruck kommt. Das heißt, was erlebt wird, was mitgestaltet werden darf, hat eine stärkere Kraft, eine intensivere Kraft, eine überzeugendere Kraft, als das bloß darüber reden. Und die Idee vom Tag des guten Lebens ist, gib uns zumindest wenigstens an einem Tag pro Jahr in einem kleinen Kiez einen Freiraum, wo wir nicht nur über das gute Leben und was wir uns darunter vorstellen, nur reden, sondern wo wir versuchen, gemeinsam unser eigenes Programm des guten Lebens erlebbar umzusetzen und mitzugestalten. Und die Wirkung ist, dass wenn Menschen das, also auch Bürgermeister in Köln, die am Anfang sehr skeptisch waren, als ich diese Idee vorgestellt habe, als sie den Tag erlebt haben, wollten sie plötzlich ganz viele Leute, auch die Politiker, diesen Tag bei sich selbst haben. Die Verwaltungen in Köln waren am Anfang im Voraus sehr skeptisch. Die Verwaltung hat gedacht, wenn wir mehr Verantwortung auf die Bürger übertragen, kann nur Chaos entstehen. Und sie haben am Tag des guten Lebens in Köln erlebt, dass alles reibungslos verlaufen ist. Also es gab keine Zwischenfälle, nichts. Dass es sich lohnt, mehr Verantwortung auf die Bürger zu übertragen, weil sie das erfahren haben und erlebt haben. In Dresden wollte man jetzt die Woche des guten Lebens in diesem Jahr machen. Also wir wissen inzwischen in Köln, vielleicht auch in Berlin, wie es mit einem Tag des guten Lebens ist, wo ein ganzes Quartier autofrei ist. Also wo sind die Räume des guten Lebens? Weil diese freien Räume nicht gibt, sind alle Straßen am Tag des guten Lebens autofrei. Und die autofreien Straßen dienen als Bühne für das gute Leben. Also dieser autofreie Aspekt ist nicht das Ziel, sondern es ist ein Mittel zum Zweck, weil die Autofreiheit sorgt dafür, dass die Straßen als Freiraum dienen für das gute Leben. So, auch in Dresden sollte vom Montag bis Sonntag ein ganzes Quartier autofrei sein. Dieses Projekt sollte auch wissenschaftlich begleitet werden. Wir brauchen reale Experimente, reale Labore, wo wir lernen, wie Transformation gehen kann. Deswegen wissenschaftliche Begleitung, ein Labor in der Realität, um zu lernen, wie das gehen kann. Aber in Dresden musste die Woche des guten Lebens abgesagt werden,
weil sich die Verwaltung dazwischen gestellt hat und sich Verwaltungen in Deutschland nicht vorstellen können, dass ein Quartier eine Woche lang autofrei sein kann. Die Erwartung ist immer, dass ein Aufstand von Autofahrern entsteht, wenn man so etwas macht. Das ist eine Erfahrung vom guten Leben. Wem gehört der öffentliche Raum? Nicht den Bürgern, sondern den Verwaltungen. Und wenn die Bürger etwas für die Transformation machen wollen, dann erfahren sie die Verwaltung nicht als Ermöglicher, sondern als Ordnungshüter. Das heißt, wenn wir mit der Transformation weiterkommen wollen, müssen wir uns die Frage stellen, wie wir das Verhältnis zwischen Bürgern und Institutionen ändern. Wir brauchen in Deutschland eine Reform der Verwaltung. Sie ist zu hierarchisch. Und in der hierarchischen Verwaltung steht der Bürger nicht oben, sondern steht der Bürger ganz unten. Und das passt irgendwie nicht mit Demokratie zusammen. Um die Verwaltung zu ändern, um die Institutionen, das Verhältnis mit den Institutionen zu ändern, brauchen wir breite, starke Bündnisse. Und das Bündnis heißt in Köln Agora Köln. Dazu gehören 130 Organisationen aus Kultur, Umwelt, Gewerbe und Sozialem. Und so ein Bündnis hatten wir eigentlich auch in Berlin gegründet. Und dieses Bündnis in Berlin hat uns auch geholfen, dass das Abgeordnetenhaus die Finanzierung für den Tag des guten Lebens bewilligt. Ohne dieses Bündnis, ohne diese Augenhöhe, hätten wir in Berlin und in Köln die Politik und die Verwaltung nicht bewegt. Die Frage ist, wie sehr haben wir sie bewegt? Noch nicht genug. Du sagst, das gute Leben muss erlebbar werden und deswegen gibt es diesen autofreien, konsumfreien Tag, an dem man schenken und tauschen kann stattdessen. Was sind da die Erfahrungen? Ist es eigentlich leicht? Fällt es den Menschen leicht? Klappt das immer? Oder welche Erfahrungen gibt es da? Also auch da ist der Weg das Ziel. Der Tag des guten Lebens klappt am besten, wenn man im Voraus einen Prozess organisiert hat und gestartet hat, wo die Bürger, die Nachbarschaften, die Menschen, die in den Quartieren leben, das Gefühl haben, am Ende, das ist ein Tag von uns, für uns, von uns selbst gestalten. Und diese kritische Masse muss man im Voraus organisieren, sodass die Leute den Tag als eigen erfahren und nicht als etwas, was auferlegt wird. Das haben wir im Bruxelles Kiez versucht, indem wir Nachbarschaftstreffen organisiert haben an verschiedenen Orten. Verschiedene Orte bedeutet, wir müssen die Menschen dort abholen, wo sie sich zu Hause fühlen. Ein Nachbarschaftstreffen war in der Hochschule, ein Nachbarschaftstreffen war in der Kirche, ein Nachbarschaftstreffen war in der Schule. Wir hatten auch vor, ein Nachbarschaftstreffen in der Moschee zu machen. Jedes Mal dürfte eine Community Gastgeber für die Nachbarschaft sein. So, und durch diesen Prozess sollte es erreicht werden, dass die Menschen nach und nach ein Programm selbst gestalten und definieren, was am Tag des guten Lebens passieren soll. Was wollen wir gemeinsam auf unserer Straße an diesem Tag erleben, organisieren? Was ist für uns gemeinsam das gute Leben an diesem Tag? Und wir können dafür sorgen, dass an diesem Tag das gute Leben erlebbar wird. Das muss im Voraus passieren. Und dann ist es so, dass der Tag erfolgreich wird, ist der Weg sehr wichtig dahin. Also der Tag öffnet eigentlich mentale Räume im Kopf. Stell dir vor, du darfst das Quartier mit deiner Nachbarschaft für einen Tag regieren, selbst regieren. Was würdest du dann alles machen? Was Mobilität angeht, was Wohnpolitik angeht, was Kinder angeht. Alle diese Fragen werden unter dem Dach der Frage diskutiert, in was für eine Stadt wollen wir leben, zusammen. Und alle Antworten zu diesen Fragen, die ein Jahr lang entstanden sind, dürfen gemeinsam erlebbar werden. So, das ist die ideale Vorstellung. Die Erfahrung ist, wenn wir Freiräume schaffen, die autofrei sind und kommerzfrei, wenn die Menschen die Freiheit bekommen, etwas Verrücktes zu machen, dann denken die meisten, lass uns ein Straßenfest machen, Bier trinken,
und Pommes essen oder lass uns einen Flohmarkt machen. Das heißt, physische Freiräume sind keine ausreichende Voraussetzung für eine Transformation, weil in den physischen Freiräumen, also wir brauchen auch geistige Freiräume, weil ohne geistige Freiräume reproduzieren sich in den physischen Freiräumen die kulturellen Muster, mit denen wir erzogen worden sind. Die Straße ist autofrei, ich darf alles machen und die Menschen kommen nicht weiter, als sich einen Flohmarkt zu überlegen oder ein Straßenfest. Die Menschen haben verlernt, mit Freiheit umzugehen und auch in der Freiheit reproduzieren sie die kulturellen Muster, die geistigen Muster, in denen sie erzogen worden sind. Es findet eine Selbstzensur statt, selbst wenn die Polizei nicht vor Ort ist. So, und an dieser Stelle wird auch Kultur wichtig. Also auch wenn Mama und Papa nicht mehr da sind, das ganze Leben lang, verhalten wir uns trotzdem immer so, als ob sie da wären. Und das passiert auch mit der Transformation. So, und an diesen Stellen hätte ich mir manchmal zum Beispiel die Mitwirkung von Künstlern und Künstlerinnen gewünscht, vielleicht auch von anderen Menschen, auch der Zivilgesellschaft, auch der Umweltinitiative, der Gemeinschaftskirchen, also alle diese Kräfte. Es gibt viele Kräfte in unserer Gesellschaft, die wissen, dass man mit Freiheit viel mehr machen kann als ein Straßenfest oder Flohmarkt. Und da brauchen wir einen Austausch zwischen Nachbarschaft, Bewohnerschaft und diese Kräfte auf Augenhöhe, sodass die Menschen wieder lernen, ihre Freiheiten zu nutzen, weil sie das verlernt haben. Es geht, glaube ich, so ein bisschen in diese Richtung, die nächste Frage. Und zwar, wir können ja beobachten, dass sowas wie Bürgerbeteiligung, Partizipation, das wollen heute irgendwie alle. Alle die Bürgermeisterinnen und Bürgermeister und Kommunen, alle schreiben sich das so auf die Fahnen. Wie siehst du das? Was läuft da deiner Ansicht nach noch schief? Was sind das für Partizipationsprozesse? Wie sind die einzuordnen? Also jetzt konnten wir uns über unsere Erfahrungen in Ostdeutschland beide berichten. Partizipation ist nicht gleich Partizipation. Und wenn Stadtverwaltungen Partizipation vorschreiben oder Bürgerbeteiligung, dann meinen sie nicht das, was wir am Tag des guten Lebens meinen. Also es gibt eine Skala, Partizipation, Beteiligungsskala heißt das. Unten stehen die schwachen Formen der Partizipation, also Stadtverwaltung meint unter Partizipation die Information der Bürger, die Konsultation der Bürger oder die Legitimation vorgegebener Ziele. Das heißt, wenn Bürger zusammenkommen, wenn Bürgerbeteiligung stattfinden unter dem Dach der Verwaltung, dann ist es sehr selten, dass das, was daraus kommt, verbindlich für die Politik ist. Sondern die Politik sucht in der Partizipation immer eine Legitimation für die vorgegebene Politik. Aber nicht, die Politik möchte da nicht Macht abgeben. So die starke Form von Kommunikation, von Partizipation ist Bürgermacht. Das heißt, es geht nicht um die Information der Bürger oder Konsultation, sondern es geht um die Mitbestimmung und die Mitgestaltung durch die Bürger. Und das ist, was am Tag des guten Lebens passieren sollte, in diesem Prozess, dass die Bürger die Stadt viel stärker mitgestalten dürfen. Man spricht auch von Co-Creation oder dass sie die Entwicklung mitbestimmen dürfen. Dass die Bürger mitbestimmen dürfen, ob Investoren sich breit machen in den Quartieren, was gebaut wird und was nicht gebaut wird. Wollen wir nochmal ein Rewe oder wollen wir lieber mehr Einzelhandel? Wie wäre es, wenn die Bürger über alle diese Fragen mitbestimmen dürften? Und die Erfahrung ist, dass Menschen sich viel mehr mit Dingen identifizieren, die mitgestaltet werden und mitbestimmt werden, als mit Dingen, die vorgegeben werden. Und dieses Prinzip sollten wir auch auf die Stadtentwicklung, Stadtgestaltung übertragen.
Also Städte für Menschen bedeutet Städte, die auch von den Menschen, von den Betroffenen selbst mitgestaltet werden. Welche Rolle hat da die Verwaltung und was müsste da passieren? Weil die Erfahrung sowohl von Verwaltung, aber auch von anderen Menschen, die versuchen, vielleicht ihre Nachbarn zur Mitgestaltung einzuladen, ist ja oft, nicht alle wollen irgendwie mitgestalten oder es ist irgendwie ungewohnt. Ne? Das denke mal, das hat was zu tun mit diesem kulturellen Paradigma und es bräuchte erstmal diesen kulturellen Wandel. Wo fängt man da an? Dass Mitgestaltung üblicher wird, diese Kultur einzuüben und welche Rolle spielen da die Verwaltung? Also das habe ich schon gesagt. Die Verwaltung ist in Deutschland ist noch preußisch geprägt. Das bedeutet Hierarchie und das bedeutet auch ein Denken in Silos. Also die Verwaltung ist auch keine Einheit, sondern die Abteilungen in der Verwaltung konkurrieren miteinander und es gibt eine sehr starke Arbeitsteilung. Das heißt, nicht einmal die Abteilungen in einer Verwaltung kommunizieren miteinander. Das ist ein Problem für die Transformation, weil wir ein multidimensionales, systemisches Denken brauchen. Das heißt, wenn Stadt gebaut wird, müssen auch Umweltbelange und soziale Belange, kulturelle Belange einbezogen werden. Aber der Städtebau, das ist eine Abteilung, die mit den anderen Abteilungen nicht redet. So, und das zweite Problem ist die starke Hierarchie. Die Bürger bekommen meistens die Möglichkeit, nur mit dem letzten Mitarbeiter unterzusprechen. Und der Mitarbeiter hat immer den Chef im Hinterkopf, der sehen möchte, dass alle Vorschriften und Auflagen respektiert werden. So, und durch diese Hierarchie macht sich der Mitarbeiter nie die Mühe, dem Bürger irgendwie gerecht zu werden oder Lösungen zu finden, weil die Mitarbeiter unten diese Spielräume nicht haben. Und da brauchen wir flächere Hierarchien als diese starke Hierarchien. Das war auch der Grund, weswegen Susanne und ich irgendwann von der Bruxeller Kiez direkt den Bürgermeister aufgesucht haben und nicht den Mitarbeiter ganz unten, um etwas zu bewegen. So, ich habe aber, wie gesagt, auch die Erfahrung gemacht, dass die Verwaltung kein Moloch ist, kein uniformer Moloch, sondern auch innerhalb der Verwaltung sehr viele Konflikte gibt. Und es gab in Köln auch Mitarbeiter, die Kontakt mit mir aufgenommen haben und gesagt haben, schauen Sie mal, ich finde Ihr Projekt sehr ganz toll. Ich unterstütze gerne das Projekt, aber mein Name darf nicht in der Öffentlichkeit veröffentlicht werden, weil sonst bekomme ich Probleme mit meinem Chef. Also es gibt diese Kräfte, die sich einen Schulterschluss mit der Zivilgesellschaft wünschen, weil sie sagen, sonst bewegt sich in der Verwaltung nichts mehr. Es gibt auch Idealisten, die findet man manchmal, aber sie müssen auch selbst mit ihren Strukturen kämpfen. Sehr wichtig in Köln war, dass das Projekt, den Tag des guten Lebens, von der Politik beschlossen wird und dass die Politik die Stadtverwaltung beauftragt, das Projekt zu unterstützen. Also der Auftrag kam nicht von der Bürgerschaft, sondern von der Politik selbst. Und alle Parteien von links nach rechts haben für den Tag des guten Lebens zugestimmt, weil es eine breite Bewegung gab, das Bündnis, das die Politik dazu gebracht hat. Also das war die Reihenfolge Bewegung, Politik und dann Verwaltung. Hast du noch andere Ideen, wie man dieses Verhältnis von Institutionen und BürgerInnen, wie man das anders kultivieren könnte? Also als Bürger allein wird man nicht ernst genommen. Als ich die Idee in Köln zum ersten Mal vorgestellt habe, also die große Idee mit dem Habitus, ich bin alleine und vertrete diese, das passt nicht zusammen. Es machte schon einen anderen Eindruck, als ich mit einer Liste von 130 Organisationen aufgetreten bin, die auch diese Idee haben wollten. Das heißt, wir müssen eine kritische Masse organisieren, um überhaupt ernst genommen zu werden, um in Dialog zu treten. Was die Verwaltung und die Politik für ein Problem haben, ist, wenn wir denen das Geld geben, dann müssen wir uns bei den anderen, die auch Geld haben wollen, rechtfertigen.
Das heißt, wir müssen die Bewegungen im Voraus so organisieren, dass die Politik nicht das Gefühl hat, wenn wir denen einen Gefallen tun, haben wir die anderen gegen uns. Also diese breite Allianzen brauchen wir. Und meine Meinung nach brauchen wir eine große, starke Bewegung in Deutschland, die sich nicht nur für den Klimaschutz stark macht, sondern für eine Stärkung der Demokratie. Also ich habe in Italien erfahren, Italien ist schon 1987 aus dem Atomenergie ausgestiegen, weil es in Italien die Möglichkeit von Volksentscheiden gibt. In Deutschland gibt es solche Möglichkeiten nicht wie in der Schweiz. Also wir brauchen Möglichkeiten der direkten Demokratie. Wir brauchen eine Reform der Verwaltung und eine Veränderung der Rahmenbedingungen. Wer gestaltet die Gesellschaft für wen, ist für mich die zentralere Frage als die Frage des Klimas. Und wenn alle Kräfte sich auf die Möglichkeit konzentrieren würden, dass wir eine Stärkung der Demokratie brauchen, mehr direkte Demokratie, ein anderes Verhältnis zwischen Institutionen und Bürgern, dann kämen wir mit allen anderen Fragen, Klimaschutz, soziale Gerechtigkeit auch weiter. Also bevor jeder für Klimaschutz, soziale Gerechtigkeit kämpft, würde ich mir eine Bewegung wünschen, die die Rahmenbedingungen der Demokratie, wer entscheidet für wen, ändert. Und alles andere sehe ich schwer. Also ich sehe da sehr viele Blockaden in den Institutionen. Ja, Carla, danke für das Stichwort. Das finde ich die perfekte Anschlussfrage in diesem Zusammenhang. Welches Potenzial siehst du in den gelosten BürgerInnenräten, die es ja jetzt immer wieder gibt? Auch zum Thema Klima gab es ja kürzlich einen. Die Bürger? Diese BürgerInnenräte, wo, wo 160 BürgerInnen ausgelost wurden und dann konsultiert haben und dann jetzt Ergebnisse vorgelegt wurden, auch zum Thema Klima. Also in den letzten Jahrzehnten gab es eine Krise der Demokratie und da stellen wir bei Dingen fest, wie bei der Tatsache, dass bundesweit im Durchschnitt weniger als 50% der Wahlberechtigten zur Kommunalwahl geht. Das heißt, wenn Entscheidungen auf Kommunalebene getroffen werden, dann haben die Entscheidungen 1/4 der Bevölkerung im Rücken, weil nur 50% wählen gehen und die Mehrheit davon die Entscheidung trifft. Ja? Das ist 25%. Also das heißt, in vielen politischen Entscheidungen sind 3/4 der Bevölkerung nicht mehr vertreten. Und die AfD ist auch Ausdruck von einem wachsenden Misstrauen in den Institutionen. Die Fridays for Future Bewegung ist auch Ausdruck der Tatsache, dass man festgestellt hat, die Institutionen reden seit 50 Jahren über Nachhaltigkeit, aber das Versprechen der Nachhaltigkeit und die tatsächliche Entwicklung klaffen immer mehr auseinander. So, und dann versuchen die Institutionen, die Krise der Demokratie durch kleine Schritte zu beruhigen, ja, indem sie zum Beispiel den Kohlenausstieg beschließen. Das heißt Kohlenausstieg, aber eigentlich ist eine Verlängerung der Kohlenverstromung in Deutschland bis 2038. Dann macht man ein bisschen Bürgerbeteiligung, um den Widerstand in der Gesellschaft zu entschärfen. Ja? Es ist immer die Frage, ob diese Entscheidungen der Regierungen, ein bisschen Bürgerbeteiligung da, ein bisschen Bürgerbeteiligung da, Ausdruck, ein echter Wunsch nach Veränderung ist oder eher eine Entschärfung des Widerstands in der Gesellschaft ist. Also diese Frage müssen wir auch uns bei den Grünen stellen. Sind die Grünen jetzt die Partei des Systemwechsels oder sind die Grünen inzwischen eine assimilierte Partei? Bedeutet Regierungswechsel immer noch politischen Wechsel oder erfahren wir seit Jahrzehnten eine Kontinuität? Und alle diese Erfahrungen haben die Menschen dazu geführt, dass sie von Parteien, von den Institutionen Abstand nehmen
Und jetzt versuchen die Parteien, die Institutionen hier und da etwas wieder gut zu machen. Aber ich sehe nicht wirklich so den großen Wurf in die Richtung, die wir bräuchten. Und der große Wurf wäre für mich, dass nicht Parallelveranstaltungen stattfinden. Und diese Bürgerbeteiligungsformate sind für mich Parallelveranstaltungen, sondern dass sich in den Strukturen, im Alltagsgeschäft und nicht daneben etwas ändert. Vielleicht letzte Frage. Gibt es da irgendwas, was dich optimistisch stimmt? Siehst du irgendwo Ansatzpunkt, dass es sich in so eine Richtung entwickelt? Es gibt nicht viel, was einem im Moment so optimistisch stimmen kann, obwohl man schon feststellen muss, dass durch die Fridays for Future Bewegung bei allen Parteien Klimapolitik jetzt einen anderen Stellenwert hat als vielleicht vor 5 Jahren. Ja, andererseits, die CDU in Nordrhein-Westfalen möchte jetzt das Versammlungsrecht einschränken. Und das bedeutet auch die Möglichkeit für Bewegungen wie Fridays for Future Bewegungen so zu demonstrieren. Also es gibt auch reaktionäre Kräfte in unserer Gesellschaft. Es gibt positive Entwicklungen, aber es gibt auch reaktionäre Entwicklungen. Und mein Optimismus ist immer in der Kraft, in der Möglichkeit, die jeder von uns hat, etwas zu ändern. Also vor 10 Jahren war ich in Köln ein unbekannter Bürger, ein Bürger mit Migrationshintergrund. Und ich bin noch heute erstaunt, dass diese Tag des guten Lebens jetzt eine Institution geworden ist, dass Berlin diesen Schritt macht, dass Dresden den Schritt machen wollte. Also ich sage nicht, dass der Tag des guten Lebens das Nonplusultra, aber jeder von uns hat die Möglichkeit, etwas im eigenen Leben zu ändern und aufeinander einen Schritt zu gehen. Und auf diese Möglichkeit setze ich auch, diese Möglichkeit hat jeder Mensch. Das ist, was mich optimistisch stimmt. Ja, vielen Dank bis hierhin. Ich würde jetzt noch mal Raum geben für eure Fragen und es ist noch eine da von Carla, die offen geblieben ist. Du hattest es eben in den Chat geschrieben und zwar war deine Frage zum Thema Dresden. Warum sollte es da eigentlich eine ganze Woche gleich geben, anstatt jetzt zum Beispiel erstmal nur ein Wochenende oder einen Tag? Wie ist es dazu gekommen, zu dieser Entscheidung? Es gab 2015 ein Förderprogramm des Forschungsministeriums, Zukunftsstadt, und es dürften sich Städte bundesweit bewerben. Also es geht um ein Budget, um eine Forderung von 3 Millionen Euro pro Stadt. Man hatte die Möglichkeit, in Städten die Transformation zu erproben durch selbstentwickelte Projekte. Das heißt, durch Reallabore. Wie kann die Transformation gehen? Und die Städte dürften sich mit einer wissenschaftlichen Institution bewerben für dieses Geld, das die Prozesse wissenschaftlich begleitet hätte. Die Stadt Dresden hat sich mit 10 Projekten beworben. Ein Projekt war die Woche des guten Lebens. Also man möchte auch Innovation haben. Man hat einfach in Köln gesehen, da funktioniert der Tag des guten Lebens am Sonntag. Am Sonntag stört sich keiner, wenn die Autos nicht fahren. Die Leute müssen sowieso nicht zur Arbeit gehen. Aber wie wäre es von Montag bis Sonntag mit der Transformation? Was würde dann passieren? So, das war ein bisschen die Frage. Man wollte die Möglichkeit nutzen, ein besonderes Experiment zu machen, um Erkenntnisse zu gewinnen für andere Städte. Also inzwischen gibt es in Barcelona, in Spanien, ganze Quartiere, die entschieden haben, das ganze Jahr lang autofrei zu sein. Also das heißt, die Autos fahren nur drumherum. Ich habe vergessen, wie das Konzept heißt. Aber wie kommen wir zu diesem Ziel? Also zu Städten, die ihren Verkehr reduzieren, Autoverkehr, und nicht mehr zunehmen lassen. Und Dresden wollte einfach einen Schritt weiter gehen, um zu schauen, was passiert.